Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Minecraft Chrom. Das mal leider allein, also ohne unseren Teamkollegen, der ist ja leider in der letzten Folge gestorben, was bedeutet, dass er nicht mehr weiterhin kann mit mir auf dem Server kämpfen kann. Jetzt ist es so, dass ich eigentlich ganz allein muss gegen zwei Teams antreten, soweit ich das weiß. Und wir müssen schauen, dass wir in dieser Folge wirklich gute Ziele nachverfolgen, dass wir nicht gerade irgendwie würden gesniped werden und dann gerade sterben würden, sondern dass wir jetzt wirklich darauf achten, dass wir ziemlich schnell eine der besseren Ausrüstungen bekommen, Verzauberungen können anbekommen und noch weitere Sachen. Aber ich würde sagen, wir reden nicht lang, sondern gehen direkt mal auf den Server. Es sind momentan auch keine Leute online, also es ist ein kleiner Vorteil für uns. Jetzt wird sicher mein Ziel mal sein, dass ich gerade mal direkt schaue, dass wir da ein bisschen safe sind, und wir schauen jetzt, dass wir nochmal den Ausweg würden finden. Ich höre da wieder Spinnenalarm. Jetzt müssen wir nur ganz kurz schon mal güchseln, ob wir da würden den Ausweg finden, weil ich glaube, ist da der Ausweg gewesen? Wieso ist denn da zu? Nein, das ist nicht der Ausweg gewesen. So. Wir müssen schauen, dass wir irgendwo eine Bodenluke finden, wo wir ganz kurz durchkommen können, weil das Problem ist, wir müssen mehr Essen haben. Ohne Essen werden wir das leider nicht länger überleben. Was für mich bedeutet, wir müssen jetzt wirklich einfach darauf achten, dass wir ja irgendwie zurückkommen. Komm nochmal, komm nochmal. Dumme Nudeln. So, wir sind eben in der Höhle drin, also in der Mine drin, was noch ziemlich gefährlich eigentlich ist. Das Problem ist, ich habe auch meine Orientierungssinn ein bisschen verloren. Ich habe ehrlich gesagt auch meinen Orientierungssinn ein bisschen verloren. Was bedeutet, wir müssen jetzt da wirklich grausam darauf achten, dass ich da keinen Fehler mache, dass wir würden sterben. Besonders eben haben wir sehr wenig Essen dabei. Das heisst, wir müssen schauen, dass wir zurück zu unserem Lager kommen. Und von unserem Lager her müssen wir dann schauen, dass wir dann. Nein, da hinten haben wir gerade ein Skelett, das ignorieren wir. Und wenn wir das jetzt wirklich nicht finden würden, was jetzt gerade momentan auch so aussieht, als würden wir es wirklich nicht finden, dann machen wir nämlich einen komplett anderen Plan. Da hinten habe ich eine Kiste gesehen, was noch ziemlich nützlich wäre, aber auch ein Zombie mit Rüstung. Da vorne kommt auch nochmal schnell so ein Löli auf uns zu. Ich würde sagen, wir schnappen schnell unser Schild. Gut. Der Creeper hat sich in die Luft gesprengt. Der da vorne lässt uns schnell in Ruhe. Ich glaube, wir gehen schnell in den Kampf gegen den Zombie da. Ich glaube, das könnte sich nämlich noch gut lohnen mit dieser Kiste. Der rennt ja gerade los. Komm, come on. So, moin, haben wir erledigt. Schauen wir schnell in die Kiste. Wir haben Essen gefunden. Nice, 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 wir haben Essen gefunden. Die Rüstung können wir da lassen. Redstone können wir da lassen. Das Verzauberungsbuch nehmen wir natürlich mit. Kohle, Kohle. Fackeln nehmen wir alles schnell mit. Wieso hat der einen Holzblock in der Hand? Komm. Stirbt. Ah, es leckt das Bier ein bisschen. Ich habe ein bisschen Lags, was jetzt nicht gerade zum Vorteil von uns ist. Warte, die letzten Fackeln nehmen wir noch mit. Da haben wir noch Kohle. Dann würde ich sagen, die Rüstung rühren wir da rein. Die brauchen wir nicht. Was brauchen wir gerade momentan nicht? Knochen rühren wir auch rein. Brauchen wir gerade momentan nicht. So. Wir essen nochmal schnell ein Brötchen, damit wir wirklich einfach immer bei vollem Leben bleiben. Gut ist, dass wir jetzt mal eine Kiste gefunden haben mit einem verzauberten Buch. Das heisst, sobald wir eine Diamantrüstung haben, können wir sie direkt mal verzaubern. Die Verzauberung selber habe ich jetzt leider nicht richtig gut angeschaut gehabt. Aber wir haben jetzt wenigstens einmal zwei Brot gefunden. Wir haben ja noch ein bisschen Weizen bei uns. Jetzt ist die Frage, wie ich das am besten mache. Jetzt ist wirklich die Frage, wie ich das am besten mache. Wir müssen unbedingt Diamanten farmen. Wir müssen schauen, dass wir nicht allzu sehr zu viel Zeit verschwenden. Aber ich glaube, da werde ich nicht mehr gross weiterfinden, ehrlich gesagt. Ich glaube, ich werde den Punkt nicht mehr finden, wo wir gsi sind. Was ich glaube sowieso ein bisschen besser ist, durch das, dass wir ja dort schon eine Falle gesetzt bekommen haben von unseren Gegnern. So, dann lassen wir dich in die Luft sprengen, schauen wir aber noch schnell da hinten rein. Vielleicht finden wir noch mal schnell eine Kiste irgendwo, wo wir ganz kurz vielleicht noch schnell wieder einen Goldäpfel oder noch mal ein bisschen etwas zu Futter finden, aber es sieht ziemlich schlecht aus für uns. Was haben wir denn noch im Inventar zum Essen? Wir haben wirklich nicht mehr viel zum Essen. Wir haben jetzt genau noch ein Brot. Wow! Okay. Okay. Also es ist wirklich ein bisschen heikler da, was wir da gerade machen. Ich würde sagen, wisst ihr was? Wir verzichten jetzt. Ja, das Essen. Wir müssten eigentlich wirklich Essen haben. Das ist unser grösstes Problem. Aber den Weg komplett zurückfinden. So, wir laufen einfach mal noch einmal durch. Wenn wir es nicht finden, fangen wir uns an runterbuddeln. Dann müssen wir uns einfach runterbuddeln, ohne Wenn und Aber. Da vorne hätten wir wieder ein Skelett noch zum Kämpfen. Das ist easy zum Kämpfen, solange wir Schild haben. So, weg mit dir. Die Pfeile würde ich fast lieber mitnehmen als so. Dann haben wir wenigstens schon mal zwei Pfeile, weil einen Bogen haben wir ja eigentlich auch im Inventar. Ich glaube, ich werde den Ausweg ehrlich gesagt nicht mehr finden. Also ich werde den Weg nicht finden, wie wir wieder zurückkommen. Ah! Nein? Nein? Da kommen wir wieder da runter. Okay. Wir schauen jetzt nochmal einen ganz einen kleinen Moment durch. Da oben ist ein Spinnennetzzeug da, das habe ich schon zugebaut. Wieso ist da zu? Ist das der Weg? Nein. Nein, da haben wir nur Kohle, aber da vorne hat es Wasser. Ich suche aber die ganze Zeit das Erd. Das könnte eigentlich wirklich da gewesen sein. Wir müssen einfach, wie wir am Boden schauen, ob wir irgendeinen Weg finden am Boden. Ich glaube, wir haben ihn gefunden. Nice. Okay, dann würde ich sagen, let's go. Wir gehen schauen, dass wir so viel Essen wie möglich noch können schnell von unserer Base zurückholen. Wir hoffen natürlich, dass uns nicht wieder irgendjemand eine Falle gesetzt hat. Und dann würden wir uns direkt runterbuddeln Richtung Diamanten. Also wir werden versuchen, die Folge wirklich sehr viel Diamanten zu farmen. Wir werden nicht auf dieser Höhe bleiben, sondern wir werden auf andere Ebenen runtergehen. Welche genau, werde ich natürlich jetzt nicht erwähnen, sondern wir machen das einfach. Dann gehen wir jetzt schauen, dass wir zuerst mal ziemlich gut wieder Essen finden. Weil durch das, dass wir jetzt halt allein sind, müssen wir halt ziemlich darauf achten, dass wir jetzt keinen grossartigen Fehler machen. Den Rumgehüpfen verliere ich halt auch. Gut, da haben wir jetzt eben noch drei Fische. Ist jetzt halt nicht all der Welt. Unsere Sachen da sind nicht gut dran. Da haben wir noch irgendetwas Positives. So, den Rest können wir fortrühren. Sonst haben wir wirklich. Ja, das brauchen wir eigentlich auch nicht. Haben wir da noch drinnen irgendwelche Sachen kommen? Die Pfeile nehmen wir mit. Dann haben wir schon mal Pfeilausrüstung. Eisenschaufeln. Eisenschaufeln. Nehmen wir mit. Das Holz langt mal so. Ich würde sagen, den Bogen tun wir da an, machen wir das so rum. Die können wir da reinbehalten. Jetzt habe ich aber, glaube ich, beim letzten, jetzt habe ich, glaube, vorher Knochen vorgerührt, sonst hätten wir noch ganz kurz noch schnell können uns ein Brot köcheln. Haben wir wie viel Kohle dabei? 64, 64 langt. 64 langt. Okay, let's go. Warte jetzt mal schnell, wir machen noch schnell etwas. Und zwar, da muss ich das nämlich auch nicht die ganze Zeit mit mir rumtragen. So, um auffüllen. So, zack, jetzt haben wir nochmal drei Brote, dann kann ich nämlich das eine Weizen rühren wir jetzt einfach da in die Kiste. Vielleicht werden wir irgendwann nochmal zurückkommen, das kann ich jetzt nicht ganz genau sagen. Aber das Wichtigste ist, dass wir jetzt einfach mal buddeln. Buddeln, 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 buddeln. Ich habe das Weizen eigentlich da rein tun, wieso geht das jetzt nicht? Weil mein Inventar natürlich wieder voll ist. Ja, moin. Warte, so. Dann tun wir das mal da rein. Vielleicht werden wir irgendwie nochmal da zurückkommen. Wir müssen uns aber jetzt schnell einen guten Weg suchen, wo wir uns dann gegen runterbuddeln. Ich muss dann auch schauen, dass wir nochmal mehr Spitzhacken machen. Wir haben aber alles Mögliche dabei, was wir brauchen. Das Redstone brauchen wir eigentlich nicht. Weg mit dir. Redstone brauchen wir eigentlich nicht. Ich würde aber sagen, wir buddeln uns nicht gerade da am Anfang, weil eben durch das, dass uns da vorgestellt worden ist, ist die Gefahr in meinen Augen ziemlich hoch, dass die dann da plötzlich wieder würden auftauchen. Darum gehen wir jetzt einfach irgendwie mal einen Gang hindern, so weit wie möglich. So. Voilà. Und dann würde ich sagen, komm, da hinten sieht auch noch gut aus. Gehen wir da mal komplett runter. Wo sind wir denn da? Ah, da habe ich einfach mal etwas gefunden gehabt, he? Okay, das heisst, wir buddeln uns jetzt noch mal ein bisschen gegen oben. Und dann machen wir dann nochmal einen kleinen Bereich, wo wir uns können wohlfühlen können. Ich baue jetzt halt ein bisschen. Gut, am besten wäre eigentlich, wenn ich immer so Zweier-Dings mache. He? Im Notfall könnten wir dann immer noch mit Wasser rausfinden, aus Wasser rauskommen, wenn jetzt da plötzlich etwas Blödes wieder auftaucht. Ich mache da mal schon Licht, dass ihr auch etwas seht. Und dann müssen wir schauen, dass wir auf die passende Höhe kommen. Jetzt muss ich schnell das anmachen. Wir sind sogar viel zu tief. Wir sind sogar zu viel zu tief. Das kann es doch gar nicht sein. Sind wir so tief runtergegangen? Sind wir schon so tief runtergegangen? So, jetzt muss ich es nochmal schnell. Dann muss ich es einfach nochmal schnell ausblenden. Wir sind jetzt auf Dings. Das wäre unsere passende Höhe. Okay, let's go. Da buddeln wir. Dann machen wir jetzt da schnell zu und machen so, dass ich es einfach für mich kennzeichnen kann. Also von da aus sind wir dann auf der passenden Höhe. Das heisst, ab jetzt wird einfach nur noch buddelt, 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 buddelt. Suche nach Diamanten. Ich höre auch schon. Warte, wir müssen da unbedingt noch schnell Wasser zu uns übernehmen. Was ist da? Okay. Ignorieren wir. Gold bräuchten wir eigentlich auch nicht. Wie viel Gold haben wir? Wir haben 22 Gold. Dann rühren wir die da vor, dann können wir das Gold aufnehmen. Auch praktisch, dass wir gerade Gold noch ein bisschen finden. Besser wären aber Diamanten. Darum einfach buddeln, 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 buddeln. Das ist jetzt das Ziel in dieser Folge, dass wir mindestens eins oder zwei Rüstungsteile wirklich. Wir haben eben eins zu weit oben gebuddelt. Da ist die Ebene, wo wir jetzt buddeln, ist eigentlich ziemlich gut. Das Problem ist, ich habe ja beim letzten Mal schon tausendmal umeinander gebuddelt und habe wirklich nichts grossartig gefunden. So. So, dass ihr auch etwas gesehen habt, dass es nicht so komplett nichts geht. Und jetzt müssen wir einfach Daumen drücken, dass wir wirklich Diamanten finden. Das ist das Einzige, was wir gerade momentan machen können. Hoffen, dass wir eine bessere Rüstung bekommen. Noch bestimmte andere Sachen farmen. So, wo sind wir da? Ja, moin! Wir sind auch gestorben. Ja, wiederbeleben kann ich nicht. Ja, haut mir nicht. Ich kann mich auch nicht wiederbeleben. Das Game ist um. Ich hab gemeint, ein Creeper kann uns nichts machen mit dem Schild. Also hat mir doch der Dings beigebracht. Oh Jägeli. Das heisst, für uns ist Minecraft krumm auch somit beendet. Leider, leider habe ich es alleine beitragen gebracht. Ich kann eigentlich wirklich durchbuddeln, dass jetzt da so eine Höhle kam, ist ein bisschen dumm gelaufen, besonders dass wir jetzt von einem Creeper in die Luft gesprengt worden sind. Schade. Ich habe eben gemeint, durch Schild würde mir jetzt der Creeper eigentlich keinen Schaden machen, darum habe ich mich also gerade so umgedreht und das Schild angehebt. Aber wie es aussieht, ist das doch in dem Fall nicht der Fall. Ja, es hat mega Spass gemacht, Minecraft Krumm. Es war lustig mit dem Tim zusammen. Eben schade, dass er jetzt die Folge nicht hat können mit dabei sein. Ich hoffe, dass wir eben, er hat ja mal angesprochen, den Krumm 2, dass wir das einmal zusammen würden machen. Bis dahin würde ich dann auch wirklich mehr trainieren. Ich bin ab und zu jetzt gerne mal so am PvP üben und am schauen, dass ich da ein bisschen besser werde. Und dann würde ich damit sagen, dann ist das Thema Krumm damit abgeschlossen. Minecraft Krumm, wir haben verloren. Schade, also wir sind gestorben. Dann wünsche ich allen einen wunderschönen guten Abend, guten Mittag, guten was auch immer. Und dann würde ich sagen, das wäre es mit Minecraft Krumm. Danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat Spass gemacht. Wenn ja, vergesst nicht den Daumen, einen Kommentar oder ein Abonnement. Danke vielmals und ciao.